Haben Sie was gemerkt? So schwätzt man bei uns in Frankfurt. Das also war sie, die Frankfurter Nationalhymne. Wie kann nur ein Mensch nicht von Frankfurt sein? Doch wenn Sie vielleicht jetzt denken, ist das nicht ein bisschen übertrieben, dann muss ich als alter, waschechter Frankfurter gleich sagen, übertrieben? Wirklich nicht. Allerdings darf man, bevor man das bedappeln kann, Frankfurt nicht nur kennen, man muss es sogar lieb haben. So, wie man seine Mutter lieb hat. Und noch was, man muss das Frankfurter Herz und den Frankfurter Humor verstehen und vor allem die Frankfurter Sprache. Und dass Sie die Goldi Sprache auch richtig verstehen, deshalb werden wir Sie jetzt erst einmal aufklären mit unserer Muttersprache. Es gibt eine Sprache auf unserer Welt, die mir besonders gut gefällt. Das ist eine Sprache, da steckt was drin. Das schönste Wort heißt Äppelwein. Doch wehe, wenn sich mal ein Wirt mit Wasser an dem Wein verehrt. Denn Äppelwein verdient wie nie, dann hast er nur noch Gockebrie. Und zum Kaffee, der din und klar eine bohnenlos Gemeinheit war, da sagt man nach dem ersten Schluck, Kerle, was ein Muckefuck. Ist man erstaunt, da ist man baff. Die Volleul hat schon wieder einen Aff. Mit letzterem hat man den getroffen. Der wieder dibbedab besoffen. Wenn einer mal du Olbel sagt und dich zum Tappisch Hinkel macht, dann hilft der auch kein Lexikon. Das ist nun mal Frankfurter Ton. Hier secht man Seppel zum Sepp. Zum Doofe sagt man Kotteldepp. Zur Wurst, da sagt man einfach Wascht. Und wenn man Dost hat, hat man Dost. Ein altes Pferd, das ist ein Gaul. Manch Redner ist ein Babbelmaul. Gesicht, ihr wisst's, ist ein Visage. Ein Schwätzer ist ein Babbelarsch. Ist mit dem Mädchen mal was los, dann ist es ein Gewitter aus. Trägt sie eine Brille ihr Leben lang, dann secht man einfach Brilleschlang. Karotte, das sind gele Riebe. Doch willst du mal ein Mädchen lieben, weil dich dein Herz zur Hochzeit treibt und dir der Arzt der Frau verschreibt und sagt die dann vorm Standesamt, weil sie dich gerade noch hat erkannt, was? Hochzeit? Aber wirklich nicht. Dann musst du halt allein ins Bett. Hochinteressant wie überall klingt unser Sprach bei dem Krawall. Da kannst du dufte Wörter hören, die kann ich hier nicht all erklären. Du Schneggelein, du altes Luder. Sei ruhig, du schälert alles, Bruder. Du Wetterhex, du Wurzelbest. Was willst du dann, du Diebefest? Du Trallaff, Blechkopf, Dippelpeter. Bankrottvolk, sei der, das war's jeder. Hau ab, du Komiteewanz, schnell. Verschwind, du derabisch Gestell. Lass harm dich, Geige, Schoppebläser. Dein Dächter sind Gewitteräser. Du Aalgemiesraub, guck dich an, bist der Schepp quetsch mit Scheppebar. Du Kimmeltek, du Warzekönig, geklaut hast du auch nicht wenig. Dich grinse auch noch am Schlawitsche, dann hockst du endlich mal im Kitsche. So frei und ehrlich ist die Sprach. Hier könnt's erlebe alle Dach. Was man und wie man bei uns babbelt, wer's nicht versteht, hat's nicht bedabbelt. Denn wer die Sprach erst richtig wittert, nachdem er sie ihm hat verklickert, verklickert hast auf Deutsch erklärt, der sech die Sprach, die ist was wert. Die Sprach klingt wie eine Melodie. Frau Hesselbach, der Sprachgenie, hat angesprochen, was er freut, mit unserer Sprach die ganze Leut. Vom Elbe bis zum Isarstrand und selbst im schönen Moselland ist man sich heute darüber klar, Frankfurterisch ist wunderbar. Und wer's nicht kennt, den lade ich ein. Kommt zum Schoppe Äppelwein. Genießt in Frankfurt euer Glück bei echtem Handkäse mit Musik. Tut ihr nach 15 Schoppelalle, dann tut zum Schluss mir angefallen, guckt net in Duden, guckt net hinein, da drin steht nix vom Äppelwein. Denn so eine Sprach, das ist doch klar, die lernt man nur bei uns am Mann.